Hallo ihr Lieben, ich bin gerade hier am Strand und möchte jetzt mit dir einen Dialog teilen. Einen Dialog, den ich mit Gott gerade habe und Gott hat zu mir gesagt, ich bin immer mit dir. Es gibt nichts, wo du mich nicht findest, ich bin immer während und überall zu finden, ich bin die Essenz selbst, ich bin du, du fragst mich in deinem Herzen. Ich bin allgegenwärtig, allmächtig und das bist auch du. Zu erfahren, zu jeder Zeit trage ich eine allmächtigende Kraft in mir, die mich und mein Leben ermächtigt. Und so bin ich gekommen, um diese Ermächtigung hier auf Erden zu erfahren. Und ich möchte getragen werden von meinem Leben. Ich möchte gemeinsam mit Gott durch das Leben gehen. Und Gott hat gerade gesagt, ich soll einfach meine Arme ausstrecken und weit werden lassen. Mich einfach meinen Brustkorb weit werden lassen, mein Herz öffnen für alle Segnungen, die die geistige Welt uns schenken möchte. Wir dürfen empfangen, wir dürfen unseren Leben, unsere Liebe schenken, uns hingeben und hingebungsvoll empfangen. Und wie ich die Arme ausgestreckt habe, spürte ich, wie der Wind mich etwas tragen möchte, durchs Leben tragen möchte. Und diese Essenz, diese Gedanken, das vergessen wir jetzt mit dem Wind zu, jetzt mit dem starken, präftigen, energetischen. Wir vergessen, dass wir getragen werden, dass Gott bei uns ist. Und wir brauchen im Göttlichen, der Essenz, der Liebe, wie auch immer du es bezeichnen möchtest, einfach nur Raum geben. Und so dürfen wir einfach mal unsere Arme ausbreiten und erlauben, getragen zu werden. Wir dürfen erlauben, getragen zu werden. Und wenn wir unsere Arme ausstrecken, dürfen wir auch gleichzeitig unsere Göttlichkeit fühlen. Fühl doch mal deine Flügel. Fühl doch mal dein göttliches Wesen. Ja, du bist. Deine Göttlichkeit in dir. Heute gehe ich gemeinsam mit Gott an diesem wunderbaren Strand entlang, hier in Irland. Und diese Nachricht, diese Botschaft ist nicht nur für mich, sondern auch für dich gedacht. Und diese möchte ich dir jetzt überbringen, aus der Tiefe meines Herzens, zu deinem Herz. Bleib dir deine Flügel und empfange, empfange die Liebe, lass dich tragen, du darfst getragen werden. In diesem Sinne, alles Liebe, lieb für dich.